Tja Leute, Naruto hat zwar seinen Körper wieder zurück, aber ist ziemlich im Arsch. Jetzt müssen wir mit nur halber Energie gegen einen voll aufgeladenen Mecha-Naruto antreten. Also er wusste da nicht. Ja, wird schon irgendwie gut gehen, aber zumindest mal gucken, was wir da nach irgendwie leisten können. Und wie wir bereit sind. Naruto gegen Mecha-Naruto, letzte Runde. Die Naruto-Puppe. Naruto, ey, voll geil, wa? Gewinne den Kampf. Na, du bleibst hier, Mann! Okay, ist noch ein ziemlich spannend hier momentan. Na, komm nur. Ah, nicht schlecht. Mann, bleibst du mal Hilfe. Ja, der Typ spielt nicht schlecht. Na, verdammt, der hat ihn beinahe. Dann muss ich es halt so machen. Alter Jutsu, was hab ich wohl? Nein! Ja! Kurama Power! Oh, Kacke! Nur so wenig? Wow, ist klar! Tschüss! Voll in die Schnauze, selber schuld. So geht das und nicht anders. So, bringen wir es zu Ende. Wow! Macht das am epischsten? Will natürlich wieder einen Ultimate Jutsu Finish Abschluss haben. Was? Zum Glück ist Ultimate Jutsu immer noch besser als normales Jutsu. Und das war's, Alter. Ja, war der Kampf doch noch kurz und schmerzlos. Mit Naruto, ey. Aua! Down! System down! Back uploading. Oder auch nicht. Game freezing.
俺と同じだったのか。大変だった。でも逃げなくてよかったと俺は思ってる。俺は失敗しただからも一度の失敗じゃねえか。それくらい小さいってばよ。俺とか今まで何度も失敗して何度も怒られた。じゃあ俺もやり直せるか。当たり前だろ。つうか俺の名前を真似てんだから、そんなことで諦めてもらっちゃ困るってばよ。お前が俺の名前を真似たんだ。この野郎、まだ嫌がんのか。俺は譲る気はないぞ。上等だ。ちゃんとお前の記憶が戻ったらその辺はっきりするかもしんねえな。お前まさか。さてと、そろそろ表彰式かな。割れんばかりの歓声がここ決勝舞台に響き渡っています。歴史に残る素晴らしい戦いでした。これならば最強を名乗ってもおかしくはないでしょう。しかし決勝ではまさかの展開が起こりました。突然の選手交代には会場全体が動揺し、歓声は一方的になりました。ですがどちらも予想外に善戦する様子を見て、観客の皆様もそして私たちも声を失い、歴史に残る素晴らしい戦いが繰り広げられました。結果勝者は渦巻鳴門選手に決まり、その大歓声を一身に浴びています。個人的には対戦相手も称賛したいですね。彼がいなければここまでの感動は生まれなかったでしょう。確かにそうですね。それではメカナルト選手に健闘をたたえる拍手をお願いします。そしてその激戦で勝利をつかんだ任界最強の渦巻鳴門選手へおめでとうございます。Ja, Naruto lebe hoch! Forever! Siegbonus 5000 Ryu! ここで優勝者へ副賞の授与です。 Gedächtnisstein als extra Belohnung erhalten. 今一度大きな拍手を。 Yeah! さてここで終了の合図が鳴りました。熱い戦いが繰り広げられた任界舞踏祭もついに閉幕です。予選、本戦、そして決勝戦と長きにわたる戦いの中、いくつものドラマが生まれました。これまで解説を行ってくださった四角さん、本大会の感想を簡単にお願いします。そうですね。優勝者は突然の展開にもしっかり順応し勝利しました。なるほど、どうもこの任界舞踏祭は最強を決めるために始まった大会です。そのために各里が協力し、ここまで大きなイベントとなりました。この大会を通し任界全土が一つになれることを皆さんも強く感じることができたのではないでしょうか。今後こうした大会が2回目、3回目と続き、各国に住まう人々の絆がさらに強固になるといいですね。はい、協力、策謀、激闘、そして勝利、戦いの醍醐味を詰め合わせたこの大会、いかがだったでしょうか。任界最強は決まりましたが、これは始まりに過ぎません。きっと再びどこかの地で新たな舞踏祭が行われ、またそこで今までにない歴史が生まれることでしょう。その時にまたこうしてお会いできれば光栄です。そうですね。四角さん、本日まで解説ありがとうございました。ありがとうございました。ここまでの解説は奈良四角、そして実況は私しずねとマブイでお伝えしました。ありがとうございました。任界舞踏祭、これにて終幕です。これまでお付き合いいただき本当にお疲れ様でした。それでは皆様、また会う日まで。さようなら。Was? Also, sind jetzt vorbei mit Quatschen. Na, endlich mal. Gewinn den Kampf, sehr gut. Kampfbelohnung für das Ryo. Ja, nichts Neues. Sieger, perfekter Sieg. Toll. Zeit, Gesundheit, Bonus. Ja, geht. Sieg mit dem ersten Move. Naja.
Rang S, wenn man es lieber gewesen. Was eine Sturmanzeige. Das lese ich jetzt nicht vor, ist mir zu doof. Du, duli, da. So, und jetzt mit Mecha Naruto. Was ist wohl. Ja, Gedächtnisstein. Kommt jetzt noch was oder kommt nichts mehr? Der Ladebildschirm, der kommt immer. Darauf kann man sich immer verlassen. 日向さん騙しててすみませんでした。いいよ。こうしてちゃんと元通りになったんだし。やはり優しいですね。僕は感動で涙が。ああ、そういう話はまた今度やれってばよ。まずはこれ返しとくぞ。おお、大事な人形。そんであとはこれな。しかしいいのか本当に。せっかくお前が優勝したのに。俺ってばもともと副賞に興味はなかったし、それより記憶がなかったらいろいろ不便だろ。だからまあそれくらいくれてやるよ。ナルト。よかったね、メカナルトくん。はい、嬉しいです。とても。それでは早速。Im Magen, ist klar. ドキドキするね。これはどうだ。何かいろいろと思い出してきたぞ。Hä? ようやく戻ってこられたな。Oh oh. 新小石確認。メモリ回復 100%。キュービモード起動。 Nein! おい、大丈夫か。Die Puppe ist weg. 感謝するぞ、貴様ら。なんだってばよ、お前は。俺様か。俺様はメカナルトが持つもう一つの人格、キュービモードだ。999. そう、俺様は軟弱なノーマルモードとは違う。この世を破壊するために作られた最強の存在。気をつけろよみんな。こいつさっきまでとはまるで違う。久しぶりだ。こうして表に出たのは。貴様らのおかげでようやく戻ってこられたぞ。ノーマルモードのやつ。まさか俺様を記憶ごと封じるとは。いまいましい。封じたって。おい、お前。だがこれで俺様は自由だ。さあ破壊を始めようか。臨界全土を破壊し尽くしてやる。メカナルトくん。あいつ。 Schnell ist er. Das muss ich ihm lassen. 雲隠れの里、負傷者125名。 Autsch. 岩隠れについては負傷者こそ少数ですが、建造物に被害が出ているそうです。 Ja dann. その他各地で暴れている姿が見られ、住人から救援要請が出ています。やられたな。もう少し調べが早ければ対策が取れたってな。しかしさすがは破壊兵器といったところか。何か掴んだんですか、師匠。メカナルト。姿形が妙だったんでな。
裏で暗部に素性を調べさせていで、あのメカナルトの正体は？た。さっきも言ったろ。奴は任界を我が物にしようと企むある人物に作られた。そしてナルト、お前に似ている理由もここに。どういうことだよ。メカナルトはお前をモチーフに作られたものなの。うちに秘めるってクラマのことが。だから名前も姿もナルト君に似てたんだね。ノーマルモードとキュービモードを秘めるメカナルト。その回答、ノーマルモードってのが今までナルトたちと行動を共にしてたあいつだったのね。ノーマルモードは知識を得るために作られたモード。片やキュービ、その2つをもって完璧な破壊行動を行うはずだったが、どちらの側も強烈に強すぎた。開発者の思惑と異なってな。結果、テスト起動の際にキュービモードが暴走。周囲を破壊しただけにとどまらず、開発者すら殺めてしまったらしい。けどあいつは最初埋まってたってばよ。それに新書籍だって半分になってて。多分だけど、それってメカナルト君自身がやったんじゃないかな。あいつが？確かにあいつ言ってたわね。ノーマルモードのやつ、まさか俺の記憶を封じるとはって。それにどう考えても私たちが知ってるメカナルト君は悪いことをやるような性格じゃない。Nee, überhaupt nicht. Er hat nur mal ganz kurz Narutos Körper ausgebaut. Das ist ja gar kein Problem, ist gar nicht böse oder so. Nee, wie kommst du denn darauf? Das macht doch jeder mal ganz kurz einen Körper ausleihen, bis durch die Stadt gehen. Ja, ja, jetzt bin ich Naruto. Du bist ein Nammerwicht, dich mag keiner mehr. だから悪いことをやるキュービモードが許せなくて自分で新書籍を割った。石をどこかの地に埋め、その後で自らも眠りについたってわけか。なんだよ。だったらあいつは悪くねえじゃねえか。悪いのはキュービモードだけだ。だが任界は黙ってはいられない。被害が出ている以上、奴を止めなければならない。すでに5大国はメカナルトを破壊するため各忍びたちを出動させている。俺はそんなのやらせねえ。俺はやっとあいつと分かり合えたんだ。あいつはこれから俺たちと一緒にいろんなことを経験するはずだったんだ。それなのにキュービモードの勝手なせいでハック、そんなことを。ナルト君、あいつがどれほど吠えようとどうにもならん。師匠、 Ich muss ihn von anderen Ninjas finden. Halt durch, Mecha Naruto! Halte durch, ja, halte durch. Oh, das ist ein Kackhaufen. Rüberhalten. Ja, ein Vogel scheißt Geld, ist klar. Das glaube ich natürlich sofort. Was ich ein bisschen crazy finde, ist, sie wurde der Bauer erwähnt. Wer war denn das? Also ich weiß, ja, ich muss es fast erwähnen, war hier ist er tot im Spiel. Aber im Anime-Special war es tatsächlich Orochimaru. Man mag es kaum für möglich halten. Eine mit. Ja, wir sollen sagen, hin. Okay, in der Mitte soll also sein. Bin ich mal gespannt. Aber schätze mal, der Kampf gegen ihn wird wohl erst im nächsten Part fällig sein. Wir sollen ihn finden und zurückholen, stimmt's? Ja, das haben wir gehört. Wahrscheinlich haben alle anderen Ninjas diese Mitteilung bereits bekommen. Mann, es entwickelt sich dann echt ein Problem. Ich meine, wie sollen wir ihn schnappen? Ja, aber ignorieren können wir den Befehl ja auch nicht, wa? Machen wir halt einfach weiter. Ja. Soll ich vielleicht einen Umweg machen, wa, Naruto? Also jetzt wohl alle Welt gegen mich. Jetzt muss ich überhaupt aus nur rauskommen. Ja, können sie rausfliegen. Mit Kuramas Power.
Wieso komme ich hier raus? Ja, normal rausgehen, das so einfach wäre, würde mich überraschen. Zerstören! Zerstören! Ich will mit Mecha Naruto alles kaputt machen. Egal, Leute, wie es weitergeht hier aus Mecha Naruto, den Kiwi-Modus, wie auch immer aufzuhalten. Das noch vieles mehr das nächste Mal hier dabei in Naruto Storm Evolution. Danke fürs Zusehen und bis dahin sage ich mal, ciao zusammen.